Hello everybody und willkommen zu einer neuen Let's Play Minecraft Folge. Wie ihr seht, hat sich ein bisschen verändert. Ich habe das Texture Pack, und zwar mein eigenes, vom Minecraft Talk gesponsert, sagen wir es mal so, gemacht. Ich werde seinen Kanal in der Beschreibung verlinken, falls ihr auch Lust auf ein Paket habt und er Lust hat, euch es zu geben, ich muss das so sagen. Weil ich kann das ja nicht bestimmen, wer wirklich Lust hat drauf. Und ja, was machen wir heute? Ich bin wieder zweg. Es ist jetzt länger nichts gekommen bei mir, weil ich habe recht viele Prüfungen gehabt und eigentlich immer noch. Und ich habe jetzt gedacht, ich muss wieder mal ein Video hochladen. Es ist etwa, glaub, fast 2 Wochen, glaub, nichts mehr gekommen. Wow, hure lang. Ich weiß. Und ich bin immer noch nicht weiter mit dem Total War Let's Play. Weil ich immer noch das gleiche Problem habe. Ja, es ist so schlimm, ich weiß. Und die einen werden mir böse sein und die anderen werden mir einfach nicht danken, dass ich nicht weitermache im Moment. Aber egal. Ich habe einen riesen Chaos drin, ich weiss nicht mehr, was ich machen will. Ich habe nur viel Holz und jetzt wieder andersrum könnte brauchen. Das bräuchten wir nicht einmal. Nein, ich bräuchte es gar nicht. Setzlinge habe ich keine zufällig. Hallo? Warum kein Setzling da? Das finde ich nicht so toll. Also, ich habe mir vorgeschlagen, heute tue ich wieder mal ein bisschen bauen und ein bisschen weniger schnurren. Ich habe mir jetzt mal keine Themen rausgelegt fürs Erste. Das heisst, es wird vielleicht ein bisschen mehr ein M und ein weiss ich was werden. Einfach weil ich es nicht besser weiss. Nicht traurig sein, geht schon wieder irgendwann. Ich habe jetzt mir einfach, ja, mich nicht mega darauf vorbereitet, um wieder mal aufzunehmen, weil ich einfach mal wieder ein bisschen etwas aufnehmen. So. Jetzt muss ich studieren. Wie habe ich das machen? Das ist die eine Frage. Die Stege habe ich eigentlich so halb draussen lassen. All das wollte ich gleich abschliessen. Dann habe ich da wieder Stege runter machen. Ich mag mich erinnern. Weil wir keine Stege mehr haben. Okay, I see, I see. Sonst ich mache noch Abstimmungen in dem Video, könnt ihr sonst in die Kommentare schreiben. Soll ich während der Wartezeit aufs neue Medieval 2 oder Medieval Total War 2, nein, es ist nicht mehr Medieval, es ist Total War 2 Rome, bis zu der Zeit, wo das rauskommt, am September, wo ich es bekomme, soll ich noch ein neues Medieval 2 Let's Play starten, halt ohne Mod. Weil, ja, wenn es nicht weitergeht, ich würde natürlich sofort weitermachen, wenn es möglich wäre. Und ich würde auch euch auf dem Laufenden halten weiterhin, aber so wie es aussieht, geht es wirklich nicht im Moment. Und die, die wirklich Lust haben, Medieval zu sehen, dass die auch ein bisschen etwas haben und auch ein bisschen auf ihre Kosten kommen, habe ich mir überlegt, das wäre eine gute Idee. Die Frage ist natürlich, was ihr davon haltet. He? Ich mache da gar nichts. Oder doch, eigentlich mache ich schon Sachen, die ich machen will. Das ist ja mein Kanal. Und ich bin überhaupt nicht abergeil und tue einfach nur Sachen machen, die gerade populär sind. Weil ich finde, dass auch meine Abonnenten schuldig, dass ich ein bisschen andere Sachen mache als andere Leute. Das ist eigentlich voll dumm gerade im Moment. Ich mich gerade ihnen selber widersprechen, aber so what? Nein, ich mache einfach das, was ich Lust habe. Und auch wenn manchmal das nicht in ist. So muss ich es sagen. Das, was ich baue, macht irgendwie voll keinen Sinn gerade im Moment. Für was mache ich da eigentlich Stege drauf? Für was? Was ist der Sinn vom Leben? No idea. Gut, jetzt wollte ich eigentlich mal da noch ein bisschen so eine Wand runterziehen. Damit wir es ein bisschen besser können chillen da. Dass wir da nicht jeden Tag in so Zombies kommen und das Gefühl haben, sie müssen ein bisschen klopfen und sagen, hey, du bist Schweizer, wir müssen dich hassen. Nein, einfach ein bisschen rumstöhnen. Und dann schauen wir, wie wir das machen da mit dieser Wand. Das muss natürlich auch noch ein bisschen Fenster rein haben, das wäre nice. Mir fällt gerade auf, da ich habe sehr viel abgebrauchtes Zeug da rein, das ich gar nicht brauche. So, ein bisschen Glas wäre nicht schlecht. Es ist schon in der Nacht. So ein bisschen etwas, machen wir es ein bisschen burgenhaft. Habe ich nichts dagegen. Jetzt ist natürlich die Frage, wenn wir jetzt das so, ja, ich glaube, wir lassen das so. Dann machen wir auch so eine riesige Front runter, wo man dann noch voll raus sieht. Ja, so schlecht sieht es nicht mal aus. Ja, ich sollte langsam pennen, ich weiss, aber irgendwie scheisst es mich auch an. Ich kenne das ja sicher, wenn ihr irgendwie zu Abend nicht mehr ins Bett kommt, weil ihr noch das machen wollt, dann weiss ich was. Und dann so, oh, ich habe um 11 Uhr ins Bett, oh, es ist 12 Uhr, oh, es ist schon 1 geworden. Und dann am nächsten Morgen hocken wir im Büro oder in der Schule. Ich will gehen schlafen. Die Frage ist, wenn ich jetzt zu meinem Haus komme. Ich sehe nicht einfach gar nichts auf dem Bildschirm. Ich sehe keinen Zombie, nichts. Ich sehe es wahrscheinlich, wenn er Vollbild schaltet im YouTube und ins Zimmer dunkel hat. Dort läuft ein Enderman, wenn ich das richtig sehe, bei meinem Texture Pack. Enderman! Shit. Run away! Er ist hinter mir. What the fuck? Au. Ich habe mir vorgenommen, für die Aufnahmesession vielleicht ein bisschen wandern zu gehen. Also nur in Minecraft. Oh, nice. Du Gesicht, du gang weg. Piss dich. Ich klau mir nicht meine Erde, du Gesicht. Komm, ran. Hund. Wo ist er hin? Ist er im Haus, oder? Da unter mir. Das fände ich nämlich nicht so nice. Bitte, das ist da unten. Nein. Wo ist der denn? Ist der da unten? Aha. Kommt mega brüllen. Wo ist der Typ? Ich kann natürlich nicht pennen, weil Monster in der Nähe sind. Das heisst, wir müssen mal Nacht draussen verbringen. Jui. So nice natürlich. Ich mache ein bisschen Grümpel da loswerden. Was haben wir da? Birkensetzling. Easy. Oh, verstehen. Bringt's auch nichts. Ich habe einen Löwenzahn gelb. Ich muss voll wieder klarkommen mit dem Pack. Ja, ist gut, ist gut. Hat ich auch gern. Gut. Ich muss etwas da bräteln. Was ist das? Redstone. Redstone ist jetzt... Okay. Ich weiss, dass eine Höhle ist unter mir. Dankeschön. Die Frage ist, was wollen wir bräteln? Was wollen wir bräteln? Kann ich das bräteln? Ich bin mir nicht mehr sicher. Kann ich... Nein, kann ich nicht. Oder? Nein. Gut. Na gleich. Oh, komm da hin. Ich bin da draussen. Ja, wo bist du? Ich kann ein bisschen pflücken, ich bin Bauer. Ich kann ein bisschen Sachen pflücken. Jetzt kannst du sogar kommen und mich hauen. Ich kann nichts machen. Ui. Ah, da bist du. Du machst mich aggressiv. Oh. Stirb. Nämlich. Dum, dum. Dum. Bist du wieder unten? Ah, nervig. Ah, da oben bist du. Komm. Ha! Runtergefallen ist er. Ha! Du Noob. Ja, kommst nicht mehr raus. Stirb! Aha. So ein Möchtegern. So, kann ich endlich pennen? Ja. Nicht schlecht. Und ich glaube, dann tun wir langsam unsere Bude ein bisschen verschieben. Auch wenn ich da an meinen ganzen Grümpel habe rein. Hey, Creeper, hau ab. Dort über zu unserem coolen Wachturm. Ich bin schon Level 13, aber ich habe nicht wirklich Lust, drin so eine Mine zu gehen. Besser gesagt, tiefe Mine zu meinen Edelsteinen, da weiss ich was holen. Auch, weil, ja, früher bin ich voll der Minen-Freak in Minecraft. Aber wenn ich mich an die Landschaft oben da eigentlich eher schon mehr interessiert, obwohl es ja Minecraft heisst. Aber unterdessen geht es mir weniger ums Minen, habe ich das Gefühl, anstatt eher ums Bauen. Ich finde es immer noch eine krasse Veränderung. Und ich sehe, ich habe nicht bei der Alpha angefangen zu spielen, aber ich habe, sagen wir mal, Mitte Beta angefangen zu spielen. Und das Spielen war schon noch etwas anderes als jetzt. Ich weiss auch nicht, ich habe es früher irgendwie geiler gefunden. Irgendwie habe ich das Gefühl, mit den vielen Sachen, die du jetzt drin hast, es ist hure unübersichtlich geworden. Also, ja gut, Glas und weiss ich was, da habe ich nichts dagegen, aber irgendwie so andere Sachen. Ich weiss auch nicht, früher, das Gestern habe ich gefunden, du hast nicht verhungern. Du hast einfach nur zu essen gebraucht, um dein Leben wieder aufzufüllen. Und jetzt, du musst dir gerade irgendetwas sofort etwas zu essen suchen. Früher hast du ja können, eben einfach quasi, wo du kein Bett gehabt hast, wo du einfach hast können, oder müssen hängen, bis es wieder hell wird. Und du hast nichts dagegen machen. Da habe ich nichts dagegen gehabt eigentlich. Obwohl das Bett ist eine chillige Erfindung, wenn du so willst. Ich sehe es im Bunker irgendwie. Wie machen wir das jetzt? Wir müssen uns doch ein bisschen anschmiegen. Nein, du nicht. Dann gehst du da ein bisschen runter. Ein bisschen runter. Aber runter, runter. Da kommst du wieder runter. Ich würde es gerne ein bisschen der Natur anpassen. Ich finde das noch cool. Dass man einfach da ein bisschen Konturen kann durchziehen kann. Und dann Steinziegel. So, schauen wir mal. Ha! Gut. So. Machen wir das noch ein bisschen, so ein bisschen burgenmässig aussieht, dann noch ein bisschen füllen. Vielleicht machen wir, nein, ich glaube, da machen wir Glas rein. Schau also. So, vielleicht auch noch ein bisschen abtragen. Einmal soll das noch ein bisschen natürlich aussehen. Und dann schaffen wir uns alles ein Reich und dort hinten haben wir Wüste, die sehe ich gerade. Da habe ich auch nichts dagegen. Ich muss dann noch ein bisschen mehr Sand holen. Und genau wegen der anderen Let's Plays sonst noch. Also Skyrim ist pausiert. Im Moment habe ich null Lust, das weiterzumachen. Weil es eigentlich auch unendlich ist wie Minecraft. Und weil ich auf meinem anderen Profil, das ich habe im Skyrim, auch schon fast alles durchgezockt habe. Drum. Was habe ich sonst noch Let's Play am Laufen gehabt? Nein, das habe ich nicht wollen. Dingsbums, wie hat's geheissen? Imperial Glory. Geiles Spiel, aber ich habe es unterdessen auch wieder deinstalliert. Und zwar aus dem Grund. Erstens, ja doch, es haben zwar schon ein paar Leute geschaut, aber irgendwie, ich weiß auch nicht. Ich habe bis jetzt keinen Mensch gesehen, der es irgendwie beendet hat, richtig. Ausser der eine. Und der war nicht so gut gewesen. Ich weiß auch nicht, es interessiert einfach niemand und ich habe selber nicht so Lust drauf. Wenn ich selber Lust drauf hätte, würde ich es natürlich machen. Ist klar, das ist ja mein Motto. Ich mache das, was mir Spass macht. Aber wenn es mir selber nicht mal so Spass macht, dann sehe ich den Sinn dahinter nicht, das weiterzumachen. Und darum höre ich auf mit dem. Nicht offiziell. Und ich werde das nicht mehr weiterführen. Wenn natürlich jetzt alle kommen, oh. Scheiße, wir haben das alle geschaut und nur wegen dem haben mich abonniert, jetzt will ich alle deabonnieren, weiß ich was. Dann kann ich sagen, okay. Also, schauen wir, ob wir vielleicht so ein ähnliches Spiel finden, wo das könnte weiterführen.